Sing mir das Lied deiner Heimat. Fordern sie mich auf. Erst freundlich. Ich soll über Täler singen, die mich beheimatet haben, über Berge, welche mir Weitsicht erlaubten. Saftiges Grün, welches sich an die Rundungen meines Landes schmiegt, Felder, die zu den Liedern des Windes tanzen. Das leichte Knistern, während das Land erwacht, Tiere, die sich kreuzen, die einen auf der Suche nach Unterschlupf, die anderen nach Nahrung. Geschäftiges Summen erfüllt die Luft, Insekten wie auch Menschen marschieren in Kolonnen, tragen alle ihr Päckchen. Gemeinsam ist es einfacher, gemeinsam für die Gemeinschaft, gemeinsam einsam, so wie überall auf der Welt. Das Rufen der Eltern, welches im Lachen der zur Schule rennenden Kindern untergeht, das Ticken der Schuluhr 8, 9, 10 bis und mit 12, nur damit das Rufen der Eltern nun endlich das Lachen der Kinder übertönen kann, das Klappern des Bestecks auf den Tellern. Der Duft von Gewürzen hängt schwer in der Luft. Auch sie singen ein Lied, tanzen und vereinen sich auf dem Löffel, welcher zum Mund geführt wird. Der Klang der aufatmenden Erde, wenn die stechende Sonne sich mit roten Färbungen für diesen Tag verabschiedet, das Eindunkeln und die Kälte, welche dann über die Hügel huscht, um die letzten Umherwandernden in ihre eisigen Fänge zu schließen. Das stille Glück, welches sich nach einem langen Tag über den Ursprung des Lebens legt, eingefangen in einer Umarmung zwischen sich liebenden Menschen. Es ist das Lied, das sie hören wollen, doch keines, das ich singen kann. Die Melodie ist mir bekannt, den Text jedoch habe ich vergessen. Sing mir das Lied deiner Heimat, fordern sie mich auf, erst freundlich, dann drängend. Also singe ich. Ich singe über eine einst bekannte Landschaft, welche zu einem Labyrinth wurde. Denn nächtliche Kälte trübt den Orientierungssinn. Das Schleifen der müden Schritte, welche genau wie die Tiere Unterschlupf suchen. Das Klirren der sternklaren Nacht, das Frösteln unserer Körper, gefangen in dem stetigen Rhythmus unseres Voranschreiten. Die Angst schrillt, sie ist lauter als alles andere, und doch lässt sie Betroffene besser hören. Das Tuckern des Wagens und die vielen Atemzüge, der sich darin versteckten. Ein Atemzug wird zu zwei, zwei zu drei, drei zu vier und irgendwann atmen alle gemeinsam. Gemeinsam ist es einfacher, gemeinsam einsam, so wie überall auf der Welt. Das metallische Prasseln, Hülsen auf rot gefärbten Stein, verfolgt uns und feuert uns an, weiterzugehen, bis es dann da ist. Das unendliche Blau, schäumend weiß, klatscht es auf brüchigen Gummi. Ein Tosen geht durch die Luft, gellend pfeift der Wind durch Mark und Bein und dann... Dann ist da endlich Stille. Für einen kurzen Moment ist da Stille und Herzschlag und darin vermischt ein kleines bisschen Hoffnung. Geschrei in fremder Sprache und zerrende Hände durchbrechen diese Stille, die Hoffnung und einzig, was bleibt, ist der Herzschlag. Er schlägt während den unzähligen Wartezeiten. Eine eigene innere Uhr, die daran erinnert, dass Zeit vergeht, auch wenn nichts passiert. Er schlägt, während Kinder schlafen, Zelte sich im Wind verbiegen, Ratten knabbern und sich schwangere Frauen mit Feuer das Leben nehmen wollen. Er schlägt weiter, während versucht wird, sich nicht zu viele Sorgen um die dagebliebenen Menschen zu machen. Er schlägt, während in der Heimat Bomben einschlagen, halbleere Flugzeuge zurück nach Europa fliegen und die dafür zuständigen Menschen sagen, es sei nun mal kompliziert. Sie sagen, sing mir ein Lied deiner Heimat. Doch wenn ich von den silbernen Zäunen erzähle, scharf glänzend, im Schein des ausgebrochenen Feuers, seufzen sie und schütteln den Kopf. Sie sagen, sing mir ein Lied deiner Heimat. Doch wenn ich ihnen meinen Namen nenne, welcher ausgesucht wurde, weil er eine Geschichte erzählt, dann fragen sie mich nach einer Abkürzung, weil sich dieser zu schwer zu merken sei. Sie sagen, sing mir ein Lied deiner Heimat. Doch wenn ich beginne, wenn ich endlich damit beginne, unterbrechen sie mich und fragen, wenn es dort so schön ist, wieso bist du dann hier? Dankeschön.